Komm jetzt! Es gibt ein Interview! Sie kommt nicht über die Straße. Nicht, dass sie da noch überfahren wird. Halli, hallo! Wie geht's, wie steht's? Gut. Eigentlich bin ich da gerade am das Intro machen gewesen. Möchtest du das für mich übernehmen? Ja! Okay, los geht's. Hallo Leute, wir sind jetzt in Basel und hinter der Kamera ist Frank. Los geht's! Vielen Dank, dass ihr auch kurz Zeit nehmt für mich. Mit wem habe ich die Freude? Vincent Ballardini. Mirella Damiano. Sind ihr nervös? Ja, Wieso das denn? Ich kann das nicht gern vor der Kamera stehen. Aber wieso stehst du denn vor der Kamera? Ja, ich hab gedacht, wieso nicht? Okay, ja, das macht absolut Sinn. Was ist eure Meinung über das Schulsystem in der Schweiz? Scheiße, fertig. Okay. Also eigentlich in der Schweiz, ich finde es schon gut, aber ich finde, also Französisch geht gar nicht. Man lernt seit dritter Klasse Französisch und ich kann bis jetzt immer noch keinen Satz bilden. Ich finde, das könnte man noch ändern, aber sonst finde ich es eigentlich schon gut. Okay. Sag mal irgendetwas so Französisch, was du kennst. Je m'appelle Saladin. Nee. Das langt. Ja. Was ist so deine schlechteste Note, die du gehabt hast? Ich bin zweimal nicht aufgetaucht an einem Test und ich habe einen bekommen. Ja, ist normal. Dann bist du eigentlich selber schuld. Ja, dann Ehrlich egal. Ich finde es gut. Ich arbeite im Schulsystem hier. Ich bin nämlich Lehrperson. Genau. Und es ist nicht alles perfekt, aber ich stand dahinter. Man zwingt so Kinder so früh an von lernen und arbeiten den ganzen Tag. Und ich finde das scheiße. Man sollte doch das Leben genießen können und Spaß haben. Und ja, Schule macht dir keinen Spaß. Nein. Ich habe jetzt ein paar Quizfragen vorbereitet, weil ich möchte wissen, was bleibt nach der Schule noch bei den Leuten hängen. Da haben wir jetzt ein paar Quizfragen. Wie heißt der Hauptort vom Kanton Zürich? Was? Das pff, ist die falsche Antwort. Kanton. Kanton, kennst du den Kanton Zürich? Ja. Das ist schon ein Kanton in der Schweiz. Ja. Der hat einen Hauptort. Wie heißt der Hauptort? Im Fall, ich bin gerade mega überfordert. Ich habe keine Ahnung. Ja, nein. Okay. Hauptort. Ja. Zürich Bahnhof, ich weiß doch nicht. Welcher Bahnhof? Hauptbahnhof Zürich. Ist Hauptort von Zürich. Ich habe keine Ahnung. Zürich, Zürich. Oder nein, Rapperswil-Jona oder so. Keine Ahnung, Zürichsee. Der Hauptort vom Kanton Zürich heißt Zürichsee. Ja. Okay, nein, der Hauptort heißt Zürich. Also die Stadt Zürich ist der Hauptort vom Kanton Zürich tatsächlich. Ob man es glaubt oder nicht. Aber ja, dann auch der gleiche Name. Ah, Es hat irgendwie eine Connection so, verstehst du? Ja. Das ist verrückt, die Welt. Ja. Ich kann es mir selber nicht glauben. Welcher ehemalige Schweizer Bundesrat hat zum Vornamen Adolf geheißen? Pff, ich weiß doch das nicht. Okay. Allgemein wüsste ich nicht meins. Ich glaube, es hat noch nie einen Schweizer Bund. Doch, es hat einen gehabt. Zürich? Und er lebt noch. Oh, okay. Ich weiß es nicht. Ich weiß es auch nicht. Schweizerischer Bundesrat? Keine Ahnung. Adolf. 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 Genau. Adolf. Aber zum Nachnamen meinst du, oder? Genau, Adolf was? Ich weiß gar nicht. Zum Nachnamen. Nein, ich will, ehrlich, wir sagen nicht Hitler, wir sagen das nicht. Keine Ahnung. Adolf Ogi ist das gewesen. Bei welcher Partei könnte er gewesen sein? Kein Plan, ich weiß nicht mehr, was das ist. Weißt du, was eine Partei ist? Ja, Partei ist doch. Sie läuft weg. Wenn ihr den Namen hört, Adolf, in welche Partei denkt ihr, wo ist er gewesen? In welche Partei ist er gewesen? SVP. SVP. Wie kannst du jetzt das anhand vom Vornamen herausfinden? Ich kenne nur SVP. SVP? Ja. Das stimmt. Wie kannst du das anhand vom Vornamen herausfinden? Nur so eine Ahnung. Ein Gefühl. Nein. Vielleicht in der SVP. Okay. Ja, würde ich jetzt auch mal so sagen, ja. Wieso kommen alle auf SVP? Also die meisten haben auch, mega viele, die wir befragt haben, SVP gesagt. Wieso kommen die auf SVP? Ich glaube, es ist so ein Name mit Vorurteilen. oder so. Voll, mit Aussagen. Kannst du mir drei Parteien nennen, die es gibt? Liebe. Oh mein Gott, es tut mir wirklich leid. Also Allgemeinbildung ist halt wirklich weg. Ich kenne keine Parteien. Kannst du mir irgendeine Partei nennen? Nein, ich weiß, eine ist ja so grün. Wie könnte die Partei, die so grün ist, heißen? Grün irgendetwas. SPV, glaube ich, oder irgendwie so. Irgendwie so. Keine Ahnung. Für was steht denn SVP? Schweizer. Frankreich? Das V steht für Frankreich. Bei Frankreich nicht mit S. Oh! Volk! Ja, schweizerische Volk. Armee. Nein. Tiramisu. Was? Pirate. Piraten? Nein, SVP. Schweizerische Volkspiraten. Ich finde es eine super Idee. Hey, hab ich Zuschauerinnen und Zuschauer von den Schweizer Volkspiraten dabei? Nein, Schweizerische Volks... Es ist eine Partei. Für was könnte P stehen? Partei. Super sensationell. Kannst du mir die schweizerische Landessprache nennen? Schweizerdeutsch. Englisch. Was denkt ihr, wie viel Prozent von der schweizerischen Wohnbevölkerung verfügt nicht über den Schweizer Pass? Ist also Ausländerin oder Ausländer? Ja. Wie viel Prozent? Ja. Was? Ey, im Fall, ey, löschen die Aufnahme. Ich komm nicht raus. Wie viel Prozent? Ja. Also, warte, wie viel Prozent? Ich sag, also, 60. Also 6 von 10 Leuten haben nicht den Schweizer Pass. Ja. Nein, oh. Doch. 62 sage ich jetzt. 62%. Okay. 55%. Ich glaube, die Zahl liegt bei 30. Ein bisschen weniger, 25, 26, aber eine sehr gute Einschätzung. Sensationell. Ich habe schon 70% gehört vorher. Okay, das war eher. Das muss ich ins Video nehmen. Okay, gut. Aus welchem Land kommen die sympathischsten Ausländer? Normal Kosovo. Also die lustigsten sind halt Albaner, finde ich. Italien natürlich. Bist du italienischstämmig? Ja. Ah, okay. Und was meinst du? Africano. Aber das ist kein Land, Afrika. Ah, okay, Keniano, ganz einfach, ja. Hast du kenianische Wurzeln? Ja. Ah, okay. Kannst du uns erzählen, was ist das beste Essen aus Kenia? Fufu. Ich muss mich im Fall weiterbilden in dieser Hinsicht. Ich habe keine Ahnung, was Fufu ist. Auf welche Sprache ist Fufu? Also ich meine, die Fufu war auch auf Nigerianisch, aber ich bin nicht ganz sicher. Welche Ausländer sind am unsympathischsten? Oh. Albaner, ganz klar. In Basel vor allem und in Zürich. Du bist mal so geschlagen, Alter. Ja, nein, Bro, ehrlich. Egal. Nein, bin so geschlagen, Mann, Alter. Aber das heißt, er findet dich eigentlich unsympathisch. Nein, das Ding ist, es gibt von jeder Nationalität Ausnahmen, aber die meisten, wie die sich verhalten, ich finde es, also, muss nicht sein, finde ich. Ja, eben, Leute, die das Video schauen, wissen, es ist ein Comedy-Format und eben, es ist Jeder nicht hat seine ernst Meinung. gemeint. Ja, voll. Ist eben bei allen etwa gleich. Du bist ein neutraler Schweizer. Es ist überall unterschiedlich, weißt du. Von jedem Land hat es schlechte und von jedem Land gute. Also. Hat es auch schlechte Italiener? Ja, auf jeden Fall, ja. Könnt ihr noch irgendein Schlusswort sagen? Liket, abonniert und teilt und alles. Super, du bist sensationell, fantastisch. Also Leute, dass ihr das alle wisst, Fufu ist Couscous. Ja, Fufu. Es gibt verschiedene Arten in Afrika von Couscous. Genau. Auf jeden Fall danke vielmals für alle, die das Video angeschaut haben. Was sag ich jetzt? Jo, gönnt euch alle eure Fufus. Du? Ja, wie schon gesagt, liken und abonniert. Wir sind sympathische Männer. Ja. Genau. Und danke vielmals fürs Zuschauen. Ciao zusammen.